Hallo und herzlich willkommen bei mir auf Kitchwitch und zu einem weiteren Suppenküche-Rezept mit Rotel. Heute machen wir eine wunderbare Tomatensuppe. Übrigens die Lieblingssuppe von meinem Großvater gewesen, aber er hat sie immer aus dem Büttel gemacht. Und wir machen sie heute frisch mit interessanten Gewürzen. Ich habe hier blanchierte Tomaten. Und blanchieren, ich mache das sehr, sehr selten. Man tut die Tomaten eingepfercht in einen Topf rein, tut sie mit süttig heissem Wasser übergießen, aus dem Wasserkocher zum Beispiel. Dann tut man sie heute eine Minute drinnen ziehen. Und dann tut man sie abschrecken mit ganz kaltem Wasser. Und dann kann man die bei lebendigem Leib häuten und einfach die Kerne rausschneiden. Und dann hat man blanchierte Tomaten und dazu brauchen wir ein bisschen Zwiebeln. Ich habe noch Knoblauch rein, ich finde, Tomaten und Knoblauch ergänzen sich auch gut. Und für ein bisschen Pep habe ich hier noch ein bisschen Chili, frischen Peterli für den Vitamin C-Haushalt, Bouillon und ich mache es heute so ein bisschen, ich brauche ein bisschen Ferien-Dings, Feeling. Und da hier habe ich Garam Masala, das ist ein Gewürz, das man in der indischen Küche vor allem findet. Heisst auf Hindi übersetzt, glaube ich, heisses Gewürz. Irgendwie so. Genau. Und wir starten jetzt mit unserem super Gerät. Zuerst tue ich hier die Tomaten rein. Zwiebeln, Knoblauch und Chili. Peterli und die Bouillon. Das Garam Masala tue ich erst, brauche ich dann erst zum Abschmecken. Das tun wir jetzt noch nicht rein. Und auf den Thron und the magic goes on. Die Suppe ist fertig gezaubert und jetzt geht es schon ans Abschmecken und ans Probieren natürlich. So. So. Mal zuerst probieren. Aber eben, es fehlt noch so das gewisse Etwas und für das brauchen wir jetzt hier das Gewürz hier, das wunderherrlich nach Zimt, nach Nelken, nach weiss nicht was. Ah, es ist einfach so herrlich. Jetzt tue ich da ganz wenig rein. Probiere es zumindest. So. Umrühren. Oh, ich sage euch, das macht die Suppe zu einem Star. 1001 Nacht. So etwas Herrliches. Ah, ich liebe die Suppenwoche. Ich kann einfach so viel Suppe essen. Und ich freue mich schon auf das nächste Video und ich hoffe noch, ihr seid wieder mit dabei und schaut da, wie ich da rumsüpple und so weiter und so fort. Und würde sagen, bis gleich. Tschüss!